Willkommen zurück zu einem weiteren spannenden Auto-Review. Heute werfen wir einen genauen Blick auf den Audi Q8 2026. Ein luxuriöser SUV, der Eleganz, Leistung und modernste Technologie perfekt vereint. Der Q8 war schon immer das Flaggschiff unter Audis SUV-Modellen und das 2026er Modell führt diese Tradition mit einem mutigeren Design, einem veredelten Innenraum und verbesserten Antrieben eindrucksvoll fort. Ein Fahrzeug für alle, die die Präsenz eines SUVs mit dem Stil und der Raffinesse eines Coupé verbinden möchten. Beginnen wir mit dem Exterieur. Der Audi Q8 2026 beeindruckt sofort mit seinem markanten Auftritt und seiner kraftvollen Statur. Die Frontpartie wird von einem breiteren, skulpturaleren Single-Frame-Grill dominiert, flankiert von schmaleren, digitalen Matrix-LED-Scheinwerfern, die dem Fahrzeug einen futuristischen Ausdruck verleihen. Der sportliche Stoßfänger mit großen Lufteinlässen unterstreicht den dynamischen Charakter. Die Seitenansicht bleibt muskulös und elegant zugleich, mit einer sanft abfallenden Dachlinie, die dem Q8 eine coupéartige Silhouette verleiht. Neue Felgendesigns bis zu 23 Zoll sorgen für noch mehr Präsenz auf der Straße, während dezente Chrom- und Schwarzdetails den luxuriösen Auftritt abrunden. Am Heck zieht ein durchgehendes OLED-Leuchtenband die Blicke auf sich, ein Markenzeichen moderner Audi-Modelle. Der Q8 2026 vereint aerodynamische Effizienz mit kraftvoller Eleganz. Typisch Audi. Im Innenraum zeigt der Q8, warum Audi für Qualität und Präzision steht. Der Innenraum wurde so gestaltet, dass er sowohl Komfort als auch Hightech bietet. Hochwertiges Nappa-Leder, Alcantara und wahlweise Holz- oder Carbonelemente schaffen ein exklusives Ambiente. Das Cockpit wird von zwei Touchscreens dominiert, einem 10,1 Zoll Display für Infotainment und Navigation sowie einem 8,6 Zoll Display für Klima- und Komfortfunktionen. Das digitale Audi Virtual Cockpit Plus liefert gestochen scharfe Anzeigen und lässt sich individuell konfigurieren. Ambientebeleuchtung in verschiedenen Farben verleiht der Kabine eine edle Atmosphäre, während das große Panoramadach für Helligkeit und Weite sorgt. Die Sitze sind ergonomisch geformt, bieten Heizung, Belüftung und, in den höheren Versionen, Massagefunktionen. Auch die Passagiere im Fond genießen viel Platz und Komfort, was den Q8 zu einem idealen Begleiter für lange Fahrten macht. Unter der Haube bietet der Audi Q8 2026 eine Auswahl an leistungsstarken und effizienten Motoren, von Mild-Hybrid bis Plug-in-Hybrid-Optionen. Die Basismodelle sind mit einem turboaufgeladenen V6 ausgestattet, der sanfte und kraftvolle Beschleunigung liefert. In den sportlicheren Varianten wie dem SQ8 oder dem RSQ8 sorgt ein doppelt aufgeladener V8 für atemberaubende Performance. Das legendäre Quattro-Allradsystem garantiert maximale Traktion und Stabilität, während die adaptive Luftfederung und die Hinterachslenkung sowohl Komfort als auch Agilität steigern. Ganz gleich, ob auf der Autobahn, in den Alpen oder in der Stadt. Der Q8 bietet stets ein souveränes, ruhiges Fahrgefühl. Beim Preis bleibt der Audi Q8 2026 klar in der Luxusklasse positioniert, bietet aber für seine Ausstattung und Qualität ein starkes Preis-Leistungs-Verhältnis. Schon das Basismodell ist reichhaltig ausgestattet, während die höheren Versionen mehr Leistung, Technologie und Exklusivität bieten. Mit seinem eleganten Design, seiner modernen Technik und seiner kraftvollen Performance setzt der Audi Q8 2026 erneut den Maßstab unter den Premium-SUVs. Luxuriös, sportlich und unverwechselbar Audi.